Liebe Mitchristen in der Pfarreien Gemeinschaft Schneidenbach-Kemnath am Buchberg. Liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, grüß Gott. Die Botschaft Johannes des Täufers im Evangeliumstext des letzten Sonntags lautete: Bereitet dem Herrn den Weg. Nachdem sie diese Botschaft gehört hatten, gingen die Menschen zu ihm und fragten: Was sollen wir tun? Wie können wir uns auf das Kommen des Messias vorbereiten? Seine allgemeine Botschaft an alle lautet: Liebt einander. Seine Botschaft an die Zöllner lautet: Seid gerecht. Und an die Soldaten: Seid zufrieden. Johannes der Täufer scheint sich der Situation der einzelnen Gruppen bewusst gewesen zu sein und ist in seinen Vorschlägen sehr realitätsnah. Was muss ich tun, wenn ich Johannes diese Fragen stellen würde? Was würde er dann antworten? Eines der wichtigsten Anliegen unserer Zeit ist die Energiekrise. Um die Krise des Klimawandels zu lösen, bedarf es nicht nur politischer Maßnahmen, sondern eines Sinneswandels, einer Änderung des Lebensstils, einer Entwicklung einer bestimmten Art von Spiritualität. Politiker können nur oberflächliche Maßnahmen treffen. Es ist die Religion, die die Menschen zu einem tiefgreifenden Wandel inspirieren kann. Deshalb hat sich Papst Franziskus in seiner Enzyklika Laudato Si zu Recht mit dem Thema Umweltkrise befasst. Das Problem ist, dass die derzeitige Situation zum großen Teil auf menschliche Aktivitäten zurückzuführen ist. Das Problem ist, dass sich der Klimawandel selbst beschleunigt. Das Problem ist, dass er sich vor unseren Augen vollzieht. Das Problem ist, dass dieser Wandel unser aller Existenz bedroht. Das Problem ist, dass die armen Menschen am meisten darunter leiden, wie es der Papst oft betont. Doch was ist die Lösung? Die Lösung ist die Spiritualität des Wesentlichen. Jesus hat seine Jünger immer wieder zu einem einfachen Leben verpflichtet. Entsagung und Verzicht war seine klare Botschaft an die Jünger. Es war eine Botschaft der Freiheit und der Sensibilität für die Bedürfnisse der Armen. In der Apostelgeschichte wird deutlich, dass die ersten Christen dies auch ernst genommen haben. Und als dieser ideale Lebensstil in der Kirche des 4. Jahrhunderts immer mehr verloren ging, entstand das Ordensleben als eine neue Form ursprünglichen christlichen Lebens. Dies lässt sich auch auf unser christliches Leben übertragen mit dem, was ich eine Spiritualität des Wesentlichen nenne. Einerseits basiert diese Spiritualität auf Bedürfnissen und nicht auf Wünschen. Andererseits impliziert sie, dass wir nichts besitzen und doch Verwalter von allem sind. Als Pilger auf dieser Erde sind wir von Gott dazu berufen, die Erde zu bebauen und für sie zu sorgen. Wir besitzen die Erde nicht, sondern wir kümmern uns um sie für die nächste Generation. Diese Spiritualität des Wesentlichen verlangt nach einem einfachen Leben. Sie ist ein Gegenpol zur Kultur des Konsums, der Extravaganz und des Überflüssigen.
Vielleicht können wir alle versuchen, dieses Weihnachten ein wenig spiritueller und weniger kommerziell zu gestalten. Ich wünsche Ihnen allen einen schönen und gesegneten Advent. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit fragten die Leute Johannes den Täufer: Was sollen wir also tun? Er antwortete ihnen: Wer 2 Gewänder hat, der gebe 1 davon dem, der keins hat. Und wer zu essen hat, der handle ebenso. Es kamen aber auch Zöllner, um sich taufen zu lassen, und fragten ihn: Meister, was sollen wir tun? Er sagte zu ihnen: Verlangt nicht mehr, als festgesetzt ist. Auch Soldaten fragten ihn: Was sollen denn wir tun? Und er sagte zu ihnen: Misshandelt niemanden, erpresst niemanden, begnügt euch mit eurem Sold. Das Volk war voller Erwartung, und alle überlegten im Herzen, ob Johannes nicht vielleicht selbst der Christus sei. Doch Johannes gab ihnen allen zur Antwort: Ich taufe euch mit Wasser. Es kommt aber einer, der stärker ist als ich, und ich bin es nicht wert, ihm die Riemen der Sandalen zu lösen. Er wird euch mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen. Schon hält er die Schaufel in der Hand, um seine Tenne zu reinigen und den Weizen in seine Scheune zu sammeln. Die Spreu aber wird er in nie erlöschendem Feuer verbrennen. Mit diesen und vielen anderen Worten ermahnte er das Volk und verkündete die frohe Botschaft. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir Christus.